Oh, Gleich wieder. ist da, ich muss mal nach Wunderschön. Ja, aber der hat einen Film mit runter, das ist nicht so toll. Der ist kaputt. Ja, ich kann die Finger festhalten. Nee, das war nicht so. Der Start. Das sind kleine Niederschätze, wenn die, guck mal da, wo fährt die denn hin? Der startet da. Oh, guck mal da, ist ein ganz großer dahinter, der Start. Oh, das ist, glaube ich, ein Arzt, das ist, glaube ich, das größte Flugzeug, was es gibt. Also mal gucken, wie groß das ist. Guck mal, das ist ganz klein und das ist voll riesig. Ach, bestimmt noch mehr. Oh, guck mal da. Ja, so viel auch nicht. Guck doch mal da, ja.